Und wieder war ich auf Beutezug, diesmal während der Anreise zur InnoTrans. Los geht's bereits in Fulda, wo ich in den ICE nach Berlin umgestiegen bin. Der ICE nach München steht schon abfahrbereit auf Gleis 4. Man beachte auch den Hochspannungsmast, der hier aus dem alten Güterschuppen herauswächst. Vergeblich zurückgeschwenkt. Die HLB bedient von Fulda aus 2 Strecken, einmal Richtung Gießen auf der Vogelsbergbahn sowie die Rhönbahn nach Gersfeld. Wohin dieser LENT 54 eines Tages hinfährt, das werde ich wohl nie erfahren. Wobei, denkbar wäre später eine Bereitstellung auf Gleis 1 und dann um 8:33 Uhr als RB 45 über Gießen nach Limburg. Im Moment steht auf Gleis 1 noch der Zug, der in wenigen Minuten als RE 50 nach Frankfurt fahren wird. Dieser Stadler Flirt auf Gleis 3 kam vorhin von Kassel als RB 5 und wird nun in die Abstellung rangiert oder auf ein anderes Bahnsteiggleis. Genau weiß ich's nicht.
Und dann gehe ich mal auf Gleis 6. Erste Klasse in Abschnitt F. Vorsicht bei der Einfahrt. Und ICE 783 nach München Hauptbahnhof über Nürnberg Hauptbahnhof, Abfahrt 8:56 Uhr von Gleis 4. Ein Rettungszug für die Schnellfahrstrecke. Und irgendwas ist jetzt mit meinem Mikrofon passiert. Oder hört ihr was? Also ich jedenfalls nicht.
Genießen wir also die Stille in unserer schnelllebigen Zeit. Eine Baureihe 141, ursprünglich gab es mal 451 Exemplare, die allermeisten wurden davon verschrottet. Die 141-161 dient nach meinen Informationen hier in Fulda als Notfallübungslok. Da weiterhin kein Ton vorhanden, die nächsten Züge im Schnelldurchlauf. Ob die Bremsprobesignale hier jemals noch zum Einsatz kommen? Das, was ich bisher gezeigt habe, hat sich übrigens alles in etwa einer Dreiviertelstunde abgespielt. Information zu ICE 774 nach Berlin Ostbahnhof über Berlin Hauptbahnhof, Abfahrt 8:12 Uhr, heute circa 25 Minuten später. Grund dafür ist ein technischer Defekt an einem anderen Zug. Technischer Defekt an einem anderen Zug? In diesem Fall soll ein Güterzug zwischen Darmstadt und Frankfurt liegen geblieben sein. Interessanterweise erhoffen sich die Prognosen, dass der ICE den Großteil der Zeit wieder reinholen würde. Was auch tatsächlich der Fall war. Gute Arbeit. In Berlin-Spandau steige ich aus. Meine S-Bahn zur Messe hat schon Ausfahrt. Und damit ging es zur Messe. Was es dort zu sehen gab, das habe ich ja schon in einem anderen Video gezeigt, das ich aber gerne unten in der Beschreibung verlinke. Hier am Bahnhof Messe Süd, was das geriffelte Zeug im Gleisbett anbelangt. Ich habe dazu recherchiert, aber komischerweise nichts gefunden. Ich vermute, das dient zum Schallschutz. Aber wie nennt man diesen? Links 2 Gleise, die vom Fern- und Regionalverkehr genutzt werden. Unter mir die 2 Gleise der S-Bahn und rechts das Anschlussgleis vom Messegelände. Hier kommt die S5. Eigentlich fährt diese zwischen Westkreuz und Hoppegarten bzw. Strausberg. Vielleicht wurde sie wegen der Messe zum Olympiastadion verlängert. Komisch. Hat der Flughafen schon aufgemacht? Am Bahnhof Olympiastadion. Auf einem der Stumpfgleise hat die S5 geendet.
Auf der Messe habe ich mich bei der neuen Berliner U-Bahn gefragt, für was diese Anzeige gut sein soll. Ein Zuschauer kommentierte dazu, dass es sich um einen Umlaufanzeiger handele. Dort wird dann eine zweistellige Nummer angezeigt, die den Umlauf kennzeichnet und es den Triebfahrzeugführern erleichtert, bei Personalwechseln den zu übernehmenden Zug zu identifizieren. Somit nehme ich an, dass es sich hier auch um einen Umlaufanzeiger handelt. Und dann sind wir schon in Spandau. First class coaches today in platform section B.
Und links kommt ein Güterzug. Oder doch nicht? Der RE4 fährt normalerweise weiter nach Falkenberg, dieser hier aber anscheinend nur bis zum Hauptbahnhof. Warum, konnte ich nicht mehr rekonstruieren. Das war die MAD Handels GmbH mit einer Eurodual, im Anhang wahrscheinlich Diesel. Richtungsanzeiger N könnte Nauen bedeuten. Da fährt auch dieser Regionalexpress hin. Der Zug wird geschoben von einer Taurusartigen, bei der DB als Baureihe 182 geführt. Diese Kombination sieht man eher selten, hauptsächlich in Berlin und Brandenburg. Meine Damen und Herren, zur Verwendung der Das hier ist ein Zweier ICE, das heißt, wir können jetzt gleich beim Anfahren die Tonleiter hören oder auch nicht.
Und dann gehe ich mal auf einen anderen Bahnsteig rüber. Der Triebzug Bundesrepublik Deutschland war seinerzeit der erste 13-teilige ICE 4, auch XXL ICE genannt. Gerade ist eine Weiche umgelaufen, also gleich müsste von dort ein Zug kommen. Wir befinden uns übrigens hier in der längsten Bahnsteighalle Deutschlands, 440 Meter. Auf die Minute pünktlich kommt der Intercity aus Amsterdam über Bad Bentheim. Dort gab es ja früher den Lokwechsel, als die Leistung auf deutscher Seite mit 101ern gefahren wurde und auf niederländischer Seite mit Loks der NS-Baureihe 1700. Den Link zum Video packe ich unten in die Beschreibung.
Die RB 21 hatten wir vorhin schon in der Gegenrichtung gesehen. Da kam diese von der Lehrterbahn. Diese hier fährt erst eine kurze Strecke Richtung Nordosten und biegt dann auf die Lehrterbahn ab. Zwischendurch fängt es noch an zu regnen. Bitte steigen Sie ein. Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrtslüftung. Platform 6. Now Und dann plötzlich und für alle unerwartet die Havelländische Eisenbahn sowie das Rail- und Logistikcenter Wustermark suchen Mitarbeiter. Hier nochmal ein Blick in die längste Bahnsteighalle Deutschlands, nach Osten und nach Westen. Zum Trainspotten ist die Ostseite nicht besonders gut geeignet, da sich am Ende des Bahnsteigs der Treppenaufgang befindet und man dort nur im Weg rumstehen würde. Tja. Und auch hier sind diese geriffelten Dinger verbaut. Und es geht weiter zum Bahnhof Charlottenburg.
In Charlottenburg halten die S-Bahn-Linien S3, 5, 7 und 9. Der Blick Richtung Westen. Über Berlin-Wannsee und nicht über Spandau kommt dieser Intercity rein und versperrt erstmal einem ICE den Weg. Die Ostdeutsche Eisenbahn, ODEC, fährt hier in der Gegend mit doppelstöckigen Fahrzeugen, hier ein Stadler KISS. Nachher werden wir noch einen Desiro HC sehen. Hier der versprochene Desiro High Capacity.
Der RE6 aus Wittenberge ist schon eingetroffen. Beim RE6 wurde bereits der Fahrtrichtungswechsel vollzogen. Der Zug hat etwa eine halbe Stunde Aufenthalt, bis er wieder nach Wittenberge zurückfährt. Danach bin ich guter Dinge zum Hauptbahnhof, wo ich dann feststellen musste, dass mein Zug umgeleitet werden wird, da irgendwo hier zwischen Erfurt und Fulda die Strecke gesperrt war. Planmäßig ging es dann nach Erfurt. Ab dort wurde der ICE dann über Bamberg und Schweinfurt nach Würzburg umgeleitet, wo ein zusätzlicher Halt vorgenommen wurde, anstatt in Fulda, wo ich eigentlich umsteigen wollte. Da der ICE im weiteren Fahrtverlauf nicht in Hanau hielt, musste ich notgedrungen in Würzburg aussteigen und eine Dreiviertelstunde auf den nächsten Zug warten. Ein Glück, dass ich die Kamera dabei hatte. Dort hinten wird rangiert. Auf Gleis 3 ist der Regionalexpress 8 aus Lauda eingefahren. Etwas später fährt er dann noch einmal als Regionalbahn nach Lauda zurück.
Gut verspätet ist auch dieser ICE, in Fulda bereits mit 42 Minuten Verspätung abgefahren, ist er nun 67 Minuten im Plus. Die zusätzlichen 25 Minuten lagen wohl daran, dass die Schnellfahrstrecken nachts für Güterzüge reserviert sind und er darum wohl über die alte Nord-Süd-Strecke, also über Flieden, Josa und Gemünden fahren musste. Über Würzburg Süd. Zu guter Letzt bekam ich von einem anderen Tradespotter noch einen Tipp. Vielen Dank dafür. Leider hatte ich an jenem Tag keine Zeit, aber ich verlinke euch unten in der Beschreibung ein Video von einem anderen Kanal. Und dann soll ich mich langsam mal zum Gleis 6 bewegen. Die Ausfahrt wurde bereits gestellt und da kommt er dann auch schon. Mit diesem ICE-T ging es dann nach Hanau, wo ich dann in eine Regionalbahn umsteigen konnte, die mich dann nach Hause ins Kinzigtal brachte. Um 2 Uhr war ich dann zu Hause, wo mich mein gemütliches Bett erwartete. Ich hoffe, euch hat die kleine Rundreise gefallen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.